Schöne gute Tag, Spritey Fox mit einer neuen Episode. Mit dabei bin ich, der Jaco, und außerdem auch unser Knot. Yo, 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 salut Hoi miteinander. Knot. Und natürlich wären wir nicht komplett ohne unseren Chris Maradona. Salé. Ja, das ist jetzt aber nicht so cool, was du jetzt gemacht hast. Ja? Das ist jetzt also, das würde ich nie machen. Ja. Ja, Ist das ein Traktor dort unten? Hat es einen Traktor? Ist das der Messiah 2000? Weil wir haben leider schon einen Stalker, der uns verfolgt. Oh nein, da ist er. Wo ist der Traktor? Sie, hallo? Sie sind da falsch. Oh. Warte, ich gehe mal Oh, hinter wieder der Reche. Aha. Moment. Hinter der Reche? Ja. Okay, go. Oh. Yeah. Oh, aber die Spuren sind irgendwie immer noch da. Nicht so ein geiler Rechen da. Weißt du, schade, hat es da kein Dings. Du solltest bis vorne fahren zu denen, die am Strand am Sünneln sind. Aha, ja. Ah, schau, Wo da ist liegt die doch denn? jemand. Zu deiner Linken. Ja, ich sehe ihn. Aber das ist der, das Fahrzeug, glaub, gehört. Aha. Aber ich glaube, Oh, wo ist er? der hängt unter dem. Hast du ihn gerade zum Heuballen gemacht? Ja. Ist ja weg. Der Rächer mit dem Rächer. Ist denn da alles? Haben sie da den Osterhas vergraben? Oh, die Bull. Ich fahre mal die Bullen drüber. Ich habe das Gefühl, der Messi-Wahn, das ist noch ein guter Tipp. Der hilft uns. Oh, heilige Vier. Heiliges Kanonenrohr. Der Messi. Der Van Messi. Oh, jetzt ist mir noch ein Reifen kaputt gegangen. Ja, was meint ihr, Mission, oder? Ja, ich würde sagen. Ja, ich denke schon. Vor muss wir noch rot färben irgendwie. Genau. Also Messi waren, wir müssen leider verlassen. Der Knaller machen wir jetzt. Der Messi waren. Wo ist denn der Cristiano Ronaldo waren? Geht's doch nicht. Aua. Richtig fies. Na gut. Oh, wir haben vergessen, pyrotechnische Intro-Dings zu machen. Das erwartet eigentlich unsere Zuschauer langsam. Okay. Wie siehst du es? Checo! Ich komme. Ah, ja. Ich sehe es. Eigentlich hätten wir den Messi-Wand einladen Mhm. Haben wir denn zwei Teamleben? Ja, nein, haben wir nicht. Nein, nachher verkackt es noch. Also, rate mal, was mir für ein Vögelchen gerade... Nein, nochmal. Rate mal, was mir ein... Ah, fucking Fellow. Jetzt weg. Jetzt wissen Wir wir können nicht. nachher lesen, wenn wir müssen. Oh, Traktor, hure geil. Ja. Ja. Ja, aber wir können da nicht, oder? Oder schon, mal. Also, gib Gas. Zeig mal ein. Schaut ja noch. Ah, kannst du... Okay. Ja, okay. Gut, ganz gut. Oh. Oh. Oh nein. Oh nein! Oh nein, scheiße. Das Kann geht ich nicht. nicht. Idee, hä? Ja, ich fahre jetzt mal zu meinem Karren führen dort. Mhm. So. Da hat's einen schön. Oh, der ist ganz schön. Nein, nicht die Scheibe kaputt machen. Der steht immer in der Laterne da. Ne? Im Schütti. So. Darf ich mit dir mitkommen? Selbstverständlich. Ja. Ist aber flott gegangen. Mit um mit dem 3,46 Kilometer. Vierplätzer. No, du. Also, ich probiere nochmal. Ne? Der Knaller. Probierst. Rate Ja. mal, was mir ein Vögelchen gerade gezwitschert hat. Ein paar Typen wollen einem Sprengtrupp in den Metrotunnel den Sprengstoff klauen. Was dagegen, sie dabei hochzugehen zu lassen? Gott verdammt, das liest für ein Scheiß. Oh. Also nochmal, der Knaller. Rate mal, was mir ein Vögelchen gerade gezwitschert hat. Ein paar Typen wollen einem Sprengtrupp... Fuck! Sprengtrupp Normale. in den Metrotunnel den Sprengstoff klauen. Was dagegen, sie dabei hochgehen zu lassen? Fuck. Du darfst das Zeug gern ins Lagerhaus bringen. Okay. Was habe ich Ja, gelesen? spannend. Ganz spannend. Komm immer noch nicht raus. Du Thomas, ich habe Bad News für dich. Wenn du am liebsten Missionen machst, dann ist es bald fertig wahrscheinlich. Was? Viel gibt es wahrscheinlich nicht mehr Missionen. Aha, ja, das ist schon klar, ja. Aber Ja, aber jetzt können wir die noch fertig und durchmachen und nachher können wir mit den geilen Sachen anfangen. Das andere ist einfach so, es zieht sich dann immer so und dann... Nein, weißt du, ich wollte sagen, es gibt irgendwann nie mehr Missionen. Irgendwann haben wir alle durch. Aha. Ja, Nicht, dass du nicht mehr willst spielen. müssen wir dann ins Minecraft wechseln. Ja, schon. Ja, früher oder später. Du, wo ist der Tunnel? Ich check den nicht ganz. Ah, zum die Larissa wieder ins Spiel bringen. Sie hat mir gestern noch erklärt, wie Minecraft etwa funktioniert. Schon, ja. Was du mir nie gesagt hast, dass irgendwie am Anfang ist zuerst irgendwie ein Baum und dann muss ich den Baum fällen, dann habe ich Holz. Mit dem Holz kann ich mir eine Werkbank bauen, mit dem Werkbank kann ich mir irgendwie, was weiß ich, das Haus bauen und so weiter. Ja, das ist korrekt. Mhm. Das heisst, es ist sehr zeitintensiv. Mm, es Ich geht. glaube, das war jetzt unsere letzte Folge. Mhm. Ja, nein, du. Hey, wo ist der scheiß Eingang da? Oder ist das der Eisenbahneingang, oder was? Ah, er hat etwas vom Tunnel geschwafelt, hä? Ja, aber Das wo ist denn der? kommt da nicht auf. Gott, wer Da unten ist schon dedicated eine Strecke, aber irgendwie. Ist das echt unter Wasser? Aha, da vorne. Da, wo das Auto ist, rechts rein. Zusammen? Also die Leitern rauf. Da, wo ich jetzt bin. Da ist ein Tunnel. Ah, ja, sag etwas. Mi. Oh, da hat Sprayerei, du. 4ST. Schulti, willst du die wieder ein bisschen analysieren? Ja. Kannst nichts lesen. Hä? Sind ihr bereit? Ja, es geht. Um was geht's da genau? Ich habe kein Leben. Es schnauft. Jetzt geht's dann los. Tunnel wahrscheinlich. Eingang, okay. Und jetzt? Still einen. Spiel einen SUV. auf. Ja, was soll jetzt da? Ah, wahrscheinlich da im Gang unten irgendwo. Ja, siehst du auf der Karte? Ja, warte mal. Ja. Wieso haben wir jetzt müssen da hinfahren? Nein, ich kann da nicht navigieren. Da Ja. müssen wir wahrscheinlich zuerst in das Tunnelsystem reinfahren. Gott vertelle. Holen wir Leider draussen noch das ein Auto, wo wir zu zwei viert reinhocken. Ja, willst du Eis bestellen? Nein, schau, da hat's eins. Soll ich fahren? Aha, wir müssen eh nur den Sauf geholt haben. Wird mir kein Problem geben. Nicht so. Hebe durch! Hebe durch! Oh. Ah, wir müssen jetzt da reinfahren. Ja, ich nehme an, wahrscheinlich jetzt einen Suff da unten. Aha. Ach so, jetzt komme ich raus. Die kennen wir schon, die Tunnelsysteme. Ja. Das ist schon verdammt lustig gerade. Wobei, das habe ich jetzt nicht gekannt. Da könnten wir noch mit der Bulle uns verstecken. Ah, mal, du hast mir doch dann gesagt, stopp, stopp, stopp! Hast du gesagt, weißt du? Und ich hier in den See reingefahren bin. Aha, ja genau. Da sind wir da rausgekommen. Ja. Können wir sonst auch die Türen anschauen, die zu ist. Ja, Da oben. das war ein Highlight gewesen. Das nehmen wir dann ins Best of 25 bis 50 Episoden. Ist schon bald wieder, es läuft verdammt schnell. Ja. Hast du eigentlich zeigt es bei dir den Weg an? Nein, ich weiss ehrlich gesagt nicht einmal recht, wo durch. Das Problem ist halt ein bisschen, dass du die Map nicht kannst aufrufen da unten. Ja. Oder? Das stimmt, mal, da ist glaube gut. Schon. Du kannst einfach zweimal runterdrücken. Aber weißt du, also ich kann dann doch ist es Select einigermassen. und dann schnell das GPS SUV. Ah, nicht Ja, so. es zeigt eben mir nichts an bei mir. Die Karte haben wir natürlich nicht geladen in der Map. Geil wäre jetzt, das erinnert mich ein bisschen an Die Hard 3. Weißt du, wo das Tunnel rauffahren mit den Kipplaster und plötzlich kommt der Fluss entgegen oder der Stausee entgegen. Jetzt musst du aber da rechts her. Oh. Das wird Oh, das ist. Herausforderung. Ja, vor allem, ich weiß nicht, ob wir da richtig sind, aber ja, fast. Schau, da ist ein Kompressor. Könnte man eigentlich mitgehen. Oder das Notstromaggregat. Mitnehmen. Nein, nein. Was? Pistolen. Finde ich aber noch gut, dass du auch mal ein bisschen nach dem Weg musst suchen. Oh, ich hoffe, es kommt keine U-Bahn, hey, ohne Scheiß. Jetzt sind wir dann gleich da. He? Da kommt eh eine. Okay. Hey, wo sind wir da? Ah, schau da, SUVs. Oh, Jolie Oh, fahr ein bisschen weiter vorne. Schau, da ist sie. Stopp, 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 stopp. Ja, kann man schnell. Ja. Da kann man schnell den Zug anschauen. Knut stirbt. Ja, gut. Ich tue die Leute ein bisschen abhängen. Ja, was müsst ihr machen? Ja, ein SUV klauen. Zwei sogar. Jetzt bei euch auch Typen. Ja, schon, jenes. Aha, die SUV sind ja da vorne, ja. Mhm. Aha, ich hab gemeint, ihr müsstet hingehen. Ich mache etwas anderes, die Auf der anderen Mission. Seite können wir noch fahren. Ah, ja, genau. Gut, wobei, wahrscheinlich könnten wir jetzt die nehmen und abhauen. Oh, Oh, hat's. Oh, Scheiße, ja, das ist K. K. Musik? Willst du reinhocken? Ah, da. Ja. Also. Ja. Ich hänge es mal ein bisschen dran. Ah ja, du gehst wieder runter wahrscheinlich. Ja. Ich hoffe, ich tue dich Einfach nicht in die Wand. Warte, ich steige, ich steige, ich steige, ich steige. Ja, ist Keine gescheiter. Angst. Dann bleibst du eh irgendwo hängen. Ja. Achtung, da im Seitenstollen. Ah, jetzt fahren wir dort bei dem. Hä? Machen wir das Kreisli. Wo bist du schuld? Ich kann mir alles gerade aussuchen. Ja, du kommst bei beiden gleich. Du kannst rechts durch. Aha. Ah Oh, ja, genau. Vermischt. Oh. Ja, dort hat's noch ein paar Typen, gell? Böse. Boschi, Boschi. Boschi, Boschi. Gehen wir zu Fuß. Geil, schau mal. Hat's wieder Baumaschinen rum da. Hey, das ist wieder Singleplayer-Mission, weißt du noch? Wow. Schulti. Singleplayer-Mission. Das ist doch von der letzten, von der allerletzten Mission, hast du doch damals das Gold klauen. Hm. Du wärst uns da. Hm, verdammt. Ja, das ist das Wichser wieder. Ja, das kann sein, dass das dauert. Ich weiß nicht mehr. Ah, was ist das? Ah. Das ist doch gut, oder nicht? Ja. Jetzt sowieso. Ja, jetzt müssen wir halt separat fahren. So. Was ist denn Ja, das? Oh, das wäre jetzt. der andere. Der Ja. Schulti ist tot. Ja. Der Schulti ist tot. Mhm. Jo. Ganz tot. Ich glaube, Ja. kein Teamleben gehabt, oder? Einmal, aber. Ist ja noch niemand gestorben. Oh, haben wir keins gehabt? Du, geht's da rauf? Das ist aber komisch. Ich geh jetzt einfach mal da drauf. Schau Thomas, da kommst du jetzt gerade bei der Autobahn wieder raus. Ja. Mhm. Mhm. Das ist unser Möchtegern-Fluchtort. Ich muss schnell das GPS noch setzen. So. Gut. Ah ja. Ja, das ist mal ein bisschen witzige Mission. Ja, das ist jetzt lustig. Vor allem irgendwie gefallen mir die SUVs. Oh. Granaten schmeißen. Kommt jetzt einfach. Fahrst du hinter mir? Ja. Ja, dann rühre ich mal keine Granate. Das ist von Vorteil. Aber der Lester kommt jetzt eh bald, ich glaube nicht mehr. Dass wir da noch- Kommt er uns helfen, oder? Aha. Nein, aber wir Oh, sind jetzt Scheiße. nicht so bei ihm daheim. Ausweis verpasst. Jawohl. Ah, die Typen kommen. Scheiße. Nicht mehr weit, nicht mehr weit. Ganz, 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 ganz nicht. Durch die Pisse, Pisse. So, ah, der ist wieder da. He. Das kennen wir doch. Nein, was ist denn da? Ah, da. Oh, da hat's noch. Sind noch Typen? Nein, das sind, glaube ich, einfach Aha. Arbeiter, die gerade Pause schieben. Aha. Gott, Daddy, bin ich besoffen. So, jetzt hätte ich auch gerne mal so viel Geld wie ihr. Toll. Wunderbar. Yeah. Spritey. Righty, Mal, es gibt wieder doppelte XP. Bis zum Tod. Und darüber hinaus. Ja, genau. Ich glaube, das ist, weil du noch nicht Level 55 bist. Ah, ja, das könnte noch sein, hä? Ja, das könnte Twa, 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 twa. richtig fies. Habe ich Das alles. ist ja wohl ein neues Zeug. Ja. Ausser die Überlebenszeichen. Tickert nach Elysium. Rechts oben habe ich nicht. Ja, ich auch nicht. Das Boot rennen, Habe ich. Juhui. Habe ich. Hast Ja, du? aber wir können schon machen. Ja, gehen wir Links noch auf die oben habe nächste, ich weil nicht. das Boot rennen ist ein bisschen. Links oben habe ich. Wo sind Ja. wir jetzt? Ah, Sind alle? Ah ja. Ja. Also ich kann. Also weißt du, also ich habe die Mission unten in der Mitte nicht. Ich auch nicht, aber das ist eine Dreier-Mission. Ah nein, warte. Ja, das ist Team gegen Team, glaube ich. Aber wir können es Bist du schon mal sicher? machen. Weil sonst steht da mit Team gegen Team. Aber ist ja egal. Machen wir. Okay. Das ist so etwas, was wir an unserem Battle könnten machen, oder? So shit. Ja, das stimmt. Geht ja. Cheaters im Visier. Was haben wir eigentlich? 65er? Haben wir erst einig gemacht? Wenn überhaupt. Ich glaube. Nicht der Haufen. Ist doch auch ein Nuttenfutze. Es sind sicher etwa 5 gewesen von denen eigentlich. Oder Thomas, du hast doch die Listen, oder? Ja, es sind 5 65er. Super. Und zwei 60er noch. Hacker haben wir gemacht, das ist ein 60er. Sprung in der Schüssel haben wir, glaube ich, auch gemacht. Also. Also, in die Wildnis. Es ist leicht, in Palette Bay ein Ding zu drehen. Der schwere Teil ist, mit der Beute aus der Stadt zu kommen. Wenn es einer der Läufer bis zum Versteck in Raton Canyon schafft, darf sein Team die Beute behalten. Gelingt es aber den Jägern, alle Läufer zu erwischen, gehört das Geld ihnen. Landest du im Krankenhaus, kommst du nicht mehr rechtzeitig raus, um noch etwas zum Geschehen beizutragen. Scheint Teams zu sein, hä? Zwei Teams. Nehmen wir es so, wie es kommt, per Zufall. Ja. Könnt ihr eine Runde machen, dann die Episode beenden. Genau. Schulti. Scharfschützenjäger. Schulti ist allein. Läufer. Der Checo. Ich weiß nicht, wie wir so Champions. etwas sollen im Battle machen. Weil es ja eigentlich, ja, müsste fast Hin- und Rückspiel geben, aber dann weiß ich nicht, wie man es soll zählen. Aha. Spannend. Ja, pff. Wenn sie nicht so voll. Oh, geil. Also, was müssen wir jetzt machen? Wir müssen uns begeben zum Raton Canyon. Und du? Okay. Raton Canyon. Gott, verdammt, bin ich Legastheniker, oder? Ein Hurenmännchen, du. Oh, Achtung! Scheiße. Ich habe extra gewartet. Aha, ich hab gemeint, der Mocker ist der verreckt. Also, Nein. Also gut, Das ist ein Sprite-Mobil, das verreckt nicht. Stimmt. 3,3 Kilometer, ist das nicht ein bisschen übertrieben? Ja, schon. Vor allem, wenn du stirbst und dann kannst du das alles nochmal machen. Aha. Hier geil. Ja, irgendwie so ein Kilometer hat schon auch gelangt, oder? Ja, schon. Wow, Oh, what the fuck is this? Ist das der Schulze gewesen? Fliegt einfach selber Bist du das entgegen. gewesen, Schulte? Yep. Ach so. Verreckt, der schiesst. Nein. Wow. Wow. Was machst denn du? Ah, du bist der Wie Jäger. schiessest du? Nein, verfickt. Was hast denn du für ein Auto? Da ist ein Heli, das ist sauber. Aha. Ach so. Oh, nee, jetzt brennt mein Töff. Lässig, ja. Muss ich noch ein bisschen Slalom fahren. Ja, du und du ablenken, dann gehe ich mal. Ja, du ablenken. Ist nicht Gehe ganz... ich mal führen. Ja, nein, jetzt muss ich da nochmal. Oh, das ist ja huere Scheiße. Ja, aber ich habe das Gefühl, ich mach's nicht mehr lang. Knutsch auch zu. Aha, ist Aha, wär's das schon gewesen? aha. Oh. Ah, das ist weiter das andere da. Ganz positiv. Was muss ich machen? Begib dich zum... Was hast denn du für einen Karren? Sieht ja huere geil aus. Ah, ist jetzt... Was ist das? Alles Psychopathen oder sind das alles Schultes? Der Schuld ist dort, den siehst du nicht. Ah, mal. Oh, heilige Mach den fertig. Schiessen noch Zivilisten. Nein! Ich steige ein. Jetzt überlebt. Das ist blöd, ja. Fertig. No! Yes! Yes, baby. Jetzt muss ich... Ah. Ja gut, schlussendlich ist es jetzt einfach ein Team-Deathmatch gewesen, oder? Ja, ein Team Deathmatch mit dem Anfang ein bisschen fahren. Toll. Mhm. Ja, liebe Zuschauer. Schade gewesen. Ah, ist lustig gewesen. Bis morgen. 500 Ciao Dollar. zusammen. Ciao, ciao. Tschüss. Tschüss.